Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video mit mir, dem Pollack. Das hört sich sehr falsch an und an der Stelle wollte ich nur mal sagen, in der letzten Folge hat sich, fuck, wie heißt der eine Typ, haben sich zwei Boys geschlagen, Rachel will unser Sack haben und ja. Nee, ganz ehrlich, mir fällt nicht ein, wie die beiden nochmal hießen, Digga. Ja, auf jeden Fall sind wir jetzt hier, müssen irgendetwas hier für die Holde Maidia an der Stelle beantworten, beziehungsweise halt irgendetwas wegen Theater und dann will sie, dass wir Gürtel mitnehmen, weil ohne Gürtel ist scheiße und das erste, was ich mache, Digga, da nennt mich pervers, wie ihr wollt. Ich geh erstmal ran hier in die Bude. Gibt's was Schönes zu sehen? Sag mal. Rachel asked me to get her belt. I guess it's in the other room. Ach, come on. Come on. Nee, Digga, das ist dieses andere. Sometimes you just gotta turn up the heat. Jo, kann man machen. Rachel Amber. Drama star and guardian angel. I still can't believe that was her last night. Doch, Bitch, das war sie. Machen wir ein bisschen Graffiti. Heiligenschein für Rachel, Hörner für Nathan. Oh, ah, Nathan hief der andere, ja. Hieß der andere, Digga. Ah, komm, Digga. Sind wir mal. Komm. Setzen wir es mal drauf an, Digga. Vielleicht werden wir ein paar geile Szenen haben danach. Oh, voila! Save my life. Get some ink. Oh, dramatische Persona. Schön. Ein Achievement bekommen. Must be 100 costumes in here. Am I the only student who's not in this show? Nein, ja. Du bist der Einzige, der da nicht ist. Ah, da steht etwas. Oh Gott, Alter, ist das. Was steht da? Ich kann's nicht lesen und ich glaube nicht mal, dass es überhaupt auf Englisch oder Deutsch ist. Schweige denn auf Englisch. Auf Deutsch. Mies, Digga. Was haben wir hier? Drama ist life, life is drama. Jo. Jo, dann gehen wir mal weiter. Ihr wisst ja, wie jede Folge, ich gucke mir erstmal alles an der Stelle. Okay. Oh, Computer. Ah, nee, das wird es nur noch in die Länge ziehen. Jo. Ah, warte mal, hier ist die Tasche. Hier ist aber noch eine Fläche. Ach hier. RA will suck as Prospera. If VC had any talent, maybe she would have gotten the part. Talent? Is that what got Mr. K to cast you? Slut? Because they don't call it Drama Lab for nothing. Jo. Dusche. Oh, was können wir da denn kommentieren? Komm, was für ein Kommentar? What to say? What to say? Etwas verbittert? Flickchen anprangern. Ich mach das sehr. Keine Ahnung. Anprangern. Ich weiß nicht. Ihr habt keinen Plan, Digga. Immer einfach. So wie jedes Mal. Slut-Shaming ist so 2009. VC should know. Sehr nett. Sehr nett. Können wir hier irgendetwas noch machen? Ich glaube, wir müssen jetzt an die Torche. Ja. Gibt's hier nichts anderes. Raus können wir auch nicht. That's nicest backpack I've seen in my life. Ja, die hat Geld, Digga. Du nicht. Oh. Rachel looks so happy here. Okay, man kann es nicht wegmachen. Und die kommt rein. Oder irgendjemand, Nathan. Nein, nee. Der ist beschäftigt, doch nicht, okay. I'll go give this to Rachel now. Nee, du ziehst dir selber an, mein Junge.
Nee, keine Ahnung. Ich habe hier, glaube ich, schon alles getestet. Wenn ich irgendetwas verpasst habe, könnt ihr es mir auch sehr gerne in der Kommentare sagen. So, warte mal. Oh, ja, fast. Hier ist noch eine Notiz. Dana, du bist wunderschön. Willst du mit mir rausgehen? Ich find's super von... Durchgestrichen, Logan. Rate wer. Man kennt ihn. Man kennt ihn hier, Digga. Man kennt ihn, Alter. Gibt's hier sonst gar nichts. Okay. Rachel? Is this your belt? Yes. Thank you. Ihr den Gürtel bringen, ihr den Gürtel bringen, Digga, was für Werfen. Bitte sag mir nicht, ich muss irgendetwas zensieren. Das war ein cooles Kostüm. Ja, doch, doch. Einfach so. I really liked your costume. Thanks. Ja. So, did you bring flowers for my dressing room? Ich schulde dir was. Nur diesen Gürtel. Ah, ich komm, komm. I guess I owe you. I'll hold you to that. I'll let you finish changing now. Mashallah, wir klären uns. Chloe Price. Rachel Amber. Last night was amazing. Firewalk war echt cool. Angegriffen werden war umwerfend. Ah, nee, Digga. I'd never seen Firewalk live. Pretty fierce show. We'll have to do it again. To tell the truth, I went to bed last night wishing it never had to end. But then I thought, why? Why does it have to end? Jo. Die will was. Das ist tiefsinnig. Vielleicht tut das das eine Elbe. Ja, man war einfach das, Digga. Have to end. Exactly. Alter. How would you like to join me on a little field trip? Aber ja, Rachel, Amber wird abtrünnig. Ja, aber ja, Digga. Fuck yes. I was born to ditch. I hoped you'd say that. Now about that eye, that is a hell of a battle scar. Do you want me to cover it up with some makeup? Tolle Idee, niemals. Ich bin eigentlich nicht so der Fan, Digga, aber ich würde gern gucken. Yes, people won't shut up about it. So schön. Ganz nette Girls, Alter. Hold still. This is a lot of makeup. That's the price of valor. Close your eyes. Gönn dir einfach. Much better. Ich sehe da keinen Unterschied. Holy shit. Let's get the hell out of here. Jo, machen wir mal uns vom Gala. Ich hab, Leute, ich sag mal schon mal im Voraus, ich hab schon einen geilen Titel. Ich hab schon einen geilen Titel. Und wer da sagt, dass es Clickbait ist, Digga, der kann mir mal. Sind wir Tanksterler oder was? You sure you don't wanna just grab the bus or? Nope. If we're gonna go rogue, we're doing it right. Huh. Ja, ist ganz geil, ey, das Game. Ja, das frage ich mir auch. Einfach ran da an die Olga. Ran an die Olga! Ah. Okay, die Animation sah. North? Maybe we'll end up in Seattle. Egal, mal Arsch der Welt, einfach mal fahren. Kann man machen. Pull up a chair, Price. The view's amazing. Uiuiui, Elliot? Hey, warum warst du nicht bei Chemie? Alles okay? Ja. Ich hab gehört, es ging noch mit dir und Elfen. Hast du das gesehen? Ja, lass uns später reden. Okay.
Nee, was? Du warst nicht in Chemie. Der arme Alter, ich war nicht in Chemie. Lass mich doch, Digga. Rachel wants me to pull up a chair. Maybe one of these crates. Erstmal gucke ich mich um, Alter. Not the first ones to hop on this train. Nö. I wonder what the symbols mean. Oh, was ist da? Nathan's dad is a Terminator? That totally checks out. Jo. Oh nee, das könnt ihr euch lesen, Leute. Macht einfach dann Pause. Was haben wir hier? Ja, komm mal machen. Kiste. Bewegen. Ja, wir haben uns, glaube ich, hier schon alles angeguckt. Wenn nicht. Oh, ich wollte schon sagen, die fliegt raus. Kann ich mit der talken? Sagt ihr was Interessantes? Ne? With Rachel Amber. Jo. Ah, ich wusste, dass hier noch was ist. Humans, but no humanity. Jo. Everybody is somebody, but no one wants to be themselves. Jo. Some preachy graffiti up in this train. Jo. Geht aber. Ah, warte mal, ich will auch noch was dazu schreiben. Warum guckt sie sich um? Wer sollte da gucken? Was denn das denn? Wir sind Monster, jeder lügt. Beides ist gut, aber ich glaube, jeder lügt, es hat, entspricht halt mehr der Wahrheit. Weil ich glaube, es gefällt mir. Jeder lügt, das ist wahr. Jeder hat mal gelogen, selbst wegen Everybody Lies. Alter, ich bekomme jetzt gerade die ganze Zeit Trophäen und Master. Ich bin ein richtiger Motherfucker, Alter. Was haben wir hier? I was supposed to read Huck Finn in English last year. Now I'm living it. Price 1. Twain 0. Null. So. Jo, ich glaube, wir haben uns jetzt hier alles angesehen. Ach, setzen uns einfach mal hin. Die Kiste right, muss man uns ansehen. On a freaking train with Rachel freaking Amber. Freaking. Play it cool. Is this nervous? Is that what this feeling is? I wish Max were here so I could ask. Should I make small talk? Is that what people do? Oh, kein Plan. Schönes Wetter, nichts sagen. Ach Gott, Alter, schönes Wetter, damit kannst du keine Unterhaltung führen, die nicht zu deutsch ist. Nichts sagen ist auch nicht geil und machen wir eher einfach. So. Alter. What is wrong with you? What? You're acting nervous. So, it's kind of weird that we're hanging out. You mean because I don't hang out with anyone and I don't have any friends? You have friends. Well, jo. I used to. Friend. Singular. Her name was Max, but she left for greener, more northern pastures. That sucks. Absolut. Dich bedanken, schweigen, ja, bedanken. Hey, so, I want to say thanks for pulling you out of school. No, dummy. Thanks for last night. If you hadn't shown up. Assholes abound in Arcadia Bay. Jo. I owe you. That's for sure. Is that why you came along? Are you suggesting I should need a reason to ditch school? I bet you're wondering what we're doing. The thought occurred, yeah. Well, I wanted some company. That's it? That's it. Wow. Ich brauche etwas mehr. Ich liebe Gesellschaft. Ich brauchte, die wollte ein bisschen Gesellschaft haben jetzt. Okay, ich liebe Gesellschaft. Ich brauche etwas mehr. Was mehr? Ah, komm. Try again. I'm going to need more to go on than that. Joyrides with me aren't fun. Joyrides to where again? Life needs a little mystery, Chloe. Poetisch. Let's do something fun. Oh oh. Zustimmen, flirten. Was? Wait a minute. Wait a minute. Ich kann das auswählen? Entweder zustimmen oder flirten? Alter, nee, flirten wird in die Hose gehen, Digga, so wie die da ist. Zustimme einfach. Okay, I'm listening.
two truths and a lie. What? I think we should play two truths and a lie. It's a game where each person offers up three facts about themselves, two of which are the truth, and one of which is a lie. Right. And then the other person has to guess which is which. Ja, klingt nach Spaß, warum niemals? Oh, ich möchte, dass es keine längere Folge wird. I'll start. First, I'm ambidextrous. Second, I was born in New York, the land of fashion and Broadway, to which I will one day return when my heinous exile here in Arcadia Bay comes to an end. New York, huh? I've never been. Not a world traveler? Not yet, at least. If you could travel anywhere, where would you go? Russia, Greece, Kathmandu? Moin, Digga, Kathmandu. One day, I'm going to climb Everest. And I thought moving away from Arcadia Bay was ambitious. What's your third thing? My third thing? Two truths and a lie. You say three things. Right. I'm a Leo. Meow. Okay, so ambidextrous, born in New York, and a Leo. Gotcha. So, which is the lie? Ich bin ein Leo. Ey, komm. You're way too lucky to be a Leo. You've gotta be a Sagittarius or also something. The Archer? That'd be cool. Like Artemis? But I'm afraid I was telling the truth. Fuck! Ich hab da. Oh! Seriously? Ach Gott, ich hab dieses andere Löwe da. Hör mich brüllen. No, the lie was New York. Ach Gott. Though I want to one day. I was born in Long Beach. New York's on the bucket list then. Sounds good. Okay, your turn, Price. Uh-oh. Respect. Right. Something about myself. Should I start things off with a lie or with the truth? Or should I cheat? Let's see how good she really is at this game. Lüge, Wahrheit. Wir sagen erstmal eine Wahrheit. I used to want to be a pirate when I grow up. I kind of still do. Arrrr. Jetzt eine Lüge. Ich schlug jemanden und brach mir die Hand. Ich bin in einer Band. Ich bin allergisch gegen Katzen, okay? Sad to say this, since you're a Leo and all, but I'm allergic to cats. Are you now? Swear. Okay, warte mal. Nee, da cheaten will ich nicht. Noch eine Wahrheit, komm. Und zwar, ich liebe Wissenschaft. I love science. Aber da kann man die hochnehmen. I think Neil deGrasse Tyson is the shit. Huh. You're hella mysterious, Chloe Price. Hella? Ehrlich? Sag sowas. It's a Cali thing. Anyway, mit Cali I think I have your number. Of course you wanted to be a pirate. Sail the open seas. Buckle swash. Plunder secret treasure. So, pirate. Obviously true. Ja. Ach, willst du mein erstes... Mate sein? Willst du mein erster Mate sein? Mate, glaube ich. Ja, arr. Like you said. Arr. Okay. You say you love science, but you are failing chemistry. You're saying failing chemistry means I hate science? Or that Blackwell doesn't inspire your best work? Jo. Oh, yeah, that's, yeah. That place is a hellhole filled with shit, where shitty people go to be shitty to each other and themselves. Tell me how you really feel, though. Jetzt deine eigentliche Meinung. School sucks, but you love science. I'm gonna say true. Which brings me to your alleged cat allergy. Alleged? I'm calling lie. Why is that?
I mean, maybe you're allergic. But I've passed by your locker a few times. And I've seen that old photo of a cat you keep in there. Sein Name war Bongo? Kleine Stalkerin, ja, Mann, aber komm. Passed by my locker? Stalker much? Hey, I notice things. I can't help it. I guess you're no stranger to being noticed, too. It's kind of new for me. Well, get used to it. Jo. So, if my math is correct, you told me two truths and one lie. What? You expected me to cheat? Winners make their own rules, Chloe. You are crazy good at this game. A lifetime of studying the human condition. Ich bin beeindruckt. Es ist etwas gruselig. Ja, doch. Doch, doch. No, I mean you're really good at this game. It's kind of creepy. I have a hard time imagining what creeps Chloe Price out. When your dad is the district attorney, I guess lying is something you're used to. Seriously? Seriously. I know who to call if I need to get out of a ticket then. Not that I have a right of my own. Car first, embarrassing number of moving violations second. Hey, thanks for trusting me. Trusting you? You played the game. And not everyone would admit to wanting to be a pirate. Yeah. But eye patches are so cool. And Rome is delicious. Und Rom ist köstlich. Ja, wem's gefällt. You opened up a lot. That's all. It's not a big deal. Hate to break it to you, but Chloe Price is not exactly renowned throughout Arcadia Bay as a bastion of trust and empathy. Ich vertraue dir. Vertrauen ist schwer. Ja, komm, Digga, komm. Wenn wir schon dieses Spiel spielen, Digga, dann machen wir es auch richtig, Digga. Dann wollen wir richtig viel Content haben. Ihr wisst, was ich meine. I'm just not really into touchy-feely shit. But I feel like I can trust you. Yeah? I got on this train with you, didn't I? Fair point. Okay, küsst ihr euch? Wouldn't mind listening to some music. Mit Rachel teilen? Digga, natürlich teilen. Wanna listen? Wir sind doch keine Ohrschlöcher, Alter. Wir wollen ran an den Speck, wenn ihr versteht. Bitte sagt mir nicht, es ist Copyright geschützt. Ja, safe. Also, ich würde es sehr leise machen und höchstwahrscheinlich hier die Musik aufdrehen, damit man es nicht so sehr hört. Da tut es mir leid an die Leute, die diese Musik hören würden gerne. Deswegen rede ich auch ein bisschen auch drüber. Vielleicht muss ich es nicht so hart, ihr wisst, was ich meine, aber ich habe keinen Bock auf einen Copyright-Strike oder allein die Verwarnung gehen mir auch manchmal auf den Piss. Habe ich öfters bekommen. Letztens, ich glaube, das war die zweite oder dritte Folge, wo wir bei diesem Firewalk waren. Die hat sich hingelegt, da war ja diese Musik und das musste rausgeschnitten werden. Ich hab's gelassen, Digga, weil, pff, was ist daran so schlimm? Und Stummschalten ist auch scheiße, deswegen. Jo, aber ich würde sagen, wir verlassen jetzt mal an der Stelle. Cool bracelet. I've had it, I guess, since I was a kid in Long Beach. It reminds me that there's more to experience out there than just Arcadia Bay. Maybe one day I'll go back to Long Beach. Or anywhere but here. Maybe sooner than later. Ja, ich verstehe. Me too. Arcadia Bay can suck a bag of dicks. Sometimes I feel like I've got no reason to stay. Don't be surprised, Chloe. If one day I'm just out of here, let me know if you need an accomplice. Check it out, we're here. What? Where is here? Jump and find out. Did you say jump? Jump. Ja, komm, fuck it. Die hat dasselbe gesagt wie ich. Kiki, fuck it. Ja, ich liebe dieses Spiel, Digga.
Fuck it, Digga. Das sagt ihm selben Moment auch, Digga. GG, Alter. Oh, geil. Fuck it. Same. Same, Digga. Geil, Digga. Sieht geil aus. Jo, ich bin extra ruhig, weil ich dachte, die reden gleich. Direkt K.O., Digga, kein Bock mehr. Ich hoffe, dass nicht copyright-geschützte Musik hat im Hintergrund. Aber ich glaube, die ist so leise. Ich glaube, da wird meine Musik, die ich drunter mache. Hey. And as your reward for making it up here, I have a new Ach nee, muss das Video länger sein? I like games. Deal with it. This is what I learned in theater class. It's all about improvisation. I know all the world's a stage and shit, but I'm not an actor. Really? I see you acting like you're tough all the time in school. Damn it. This game involves spying on people from afar. Luckily, we got some high-tech surveillance equipment right here. Let's fire it up. Okay. Gibst du Kick in die Fresse? Sein Mist. Well, shit. That was my last quarter. You? Quarterless. Münzenlos. Hey, maybe I can MacGyver something up. I've been told I'm pretty handy. Oh yeah? Let's see what you got. Rachel really wants to use this viewfinder. I'd love to get it working for her. Oh Gott, ey, ich wollte, dass es ein 15-Minuten-Video ist. Ich dachte, im Zug wird es aufhören. Na gut, wieder mal eine halbe Stunde Video. Ich glaube, so, die Länge sollte auch eigentlich eher passen zum Game. Da sieht man ein bisschen mehr, wisst ihr, was ich meine. Auf jeden Fall, wenn euch das Video... Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir sehr gerne einen Daumen nach oben da, abonniert auch sehr gerne meinen YouTube-Kanal, aktiviert auch natürlich auch die geile Glocke, wenn ihr wissen wollt, wann genau, also wenn ihr eine Benachrichtigung kriegen wollt, wann genau ein Video hoch kommt, moin, oder ein Stream, oder wann ich streamen werde. So, gutes Deutsch, alles gut. Ich wünsche euch natürlich noch einen schönen Tag und wir sehen uns im nächsten Video oder Stream wieder. Ciao!